we could, so it would let us turn up all the beats. We sent our roots deep underground and new ideas bloomed all around. We're all digging, living on our street. Cause there's goats and chickens, bees and birds and fruit growing on the trees. We're not perfect, but we do have... Zusammen. Hey. Das Mal sind wir an einem anderen Ort. Jawohl, in Triestau. Willkommen übrigens. Hey, Schön da. Was hast du jetzt gesagt? Ich habe etwas vom meisten erstaunt. Also ich bin wirklich fasziniert, wie in dem steilen Gelände, in dem felsigen Gelände eigentlich wirklich jede Ecke mal Bewässerung. Also ja, das ist alles mit Schläuchen erschlossen. Es hat Bewässerungssystem. Und also ich stelle mir vor, wenn man da einen Teil wieder regenerieren, aktivieren kann, dann macht vieles aus, wenn man da wirklich wieder Wasser herführen kann. Ja. Geile Sache. Und da oben zeige ich dir jetzt noch ein paar alte Bäche. Es geht weiter. Yeah! Jede Ecke ist eigentlich erschlossen. Ja. Wie viele Kilometer echt? 1, 2 Kilometer Schläuche liegen da? 3 Kilometer vielleicht, keine Ahnung. Hey, wir gehen mal nach. We do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Also da sitze ich bei der Meditationshöhle und bis Patrick zeigen und dann sieht der Patrick etwas, was ich noch nie gesehen habe. Und zwar da unter der Meditationshöhle war ein alter Heulager. Ha! Man entdeckt Sachen beim Zeigen oder die Gäste zeigen einem Sachen beim Zeigen. Hey, so gut. Beno kann ganz verschwinden drin. Geht noch recht weit hinten. Also wir können da drin schlafen, wenn du keine Platzangst hast. Genau da drauf kommt jetzt eben ein Fluss. Da sieht man um die Kurve herum, ist gemauert. Ja, so gemauert. Da der nächste. Und so immer weiter drauf. Und dann geht das Patrick die Felsen entlang. Und dort hinten macht es wieder einen Bogen. Und dann fließt es im Food Forest rein. Und so tue ich dann den Food Forest bewässern. Und so ist von etwa 103, 4, 5, 6, 7, 8, 9, keine Ahnung wie viele 100 Jahre her, auch schon der Food Forest berieselt worden. We started off by Da wo es grün ist, ist der Food Forest. Und das ist jetzt eben grün, weil ich eben ganz viele Bäume rausgeschnitten habe. Oder? Und zum Platz machen und alles gelichtet. Da dann links davon, zwischen dem Food Forest und unserer Gemüseterrasse, dort habe ich die Mandelbäume gepflanzt. Und bin auch schon dran mit Wasserspeicher. Weil da fließt es da ab, oder? Ganz schnell durch die Mitte durch. Und dann da hinten, hinter dem Haus, drauf, da sind unsere 3 Gemüseterrassen. Du siehst schon den Benjushecker, der den ganzen Weg läuft. Und das ist auf der anderen Seite auch nochmal der ganze Weg. Da geht so drauf, der Benjushecker, rundherum zu den grossen Felsen. Das hier ist relativ flach, da unten, das obere bei den Felsen. Das ist Hanffeld Nummer 1. Genau, da sind wir jetzt gerade beim Hausmaus. Und der Odin und Freya machen gerade das Mittagspäuschen. Fanny und Breeze auch. Und bei der Freya warten wir natürlich immer noch auf die Skizze. Wir sind gespannt. Aber ja, es könnte jeden Moment so weit sein. Vielleicht ja noch, wenn ihr da seid, auf Besuch. Ja, genau. Bread and turned out bacon bricks instead. The chickens reckon we're out of control. Fixed up old and rusty bikes. Now we cycle where we like. Getting by for free is how we roll. With the goats and chickens, bees and birds and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many. Ich meine, da, die Leitung zum Beispiel ist durchgerostet. Da ist einfach das Gewind durchgerostet. Aber ja, das ist die Hauptleitung, die vom Reservoir kommt. Tasty treats, it's all right here, growing on our street. Our garden's now immense, cause we pulled down the fence.
Hallo zusammen. Ja, das ist eben auch. Well, that might sound intense, but we're friends with common sense. Yeah, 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 yeah. Ja, also die Höhlen, oder? Oh, da muss man gerade die Sonnenbrille anlegen, wenn man rauskommt. Gell? Ja, das ist einfach mit drin nirgendwo. Das Einzige, was ich gemacht habe, ist da das Rohr gelegt. Um es wieder befüllen. Weil das ist nicht gewesen. Ja, und der Staumöglichkeit da, damit es wieder da durchgeht, wie die Zweitberieselungssystem ist dort eingespissen. Und von da aus gehe ich auch zum Wasserhügel. Ja, und diese Schuhe, die werde ich ziemlich sicher auseinandernehmen. Wirklich demontieren und das Holz brauchen für andere Stellen. Ja. Oder? Weil da unter dieser Felsen durch, da irgendwo da unten, kommt eine Quelle raus und läuft, wir sehen es dann von da unten, läuft da unten durch wieder raus und am Haus entlang. Oder? Und darum bringt das nichts da und das ist nur noch mehr Arbeit und ich meine, ja, ich habe genug andere Dächer zum Flicken. Oh, there's goats and chickens, bees and birds and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Yeah, well, there's goats and chickens, bees and birds and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Well, there's so much goodness growing on our street. Well, so come on and let's all grow it on our street. Das ganze Fundament ist alles unterwassert, oder? Da drückt es raus. Und dann kommt da ein bisschen Geschwindigkeit über da vorne. Und da wird es schon zu einem fließenden Bächli. Man hört es sogar. Hagebuttersamen ist ganz gut möglich, weil das haben wir ja viel. Aber was ist echt das für ein Tier? Rote Scheiße. Wenn Ja, du schon weißt, Hagebutten. das ist Hagebutter, aber was Welches Tier? Ja, welches Tier hat das geschissen? Dann kommentieren, wenn ihr es wisst. Bitte. Wanna see myself as a part of the whole. Grow some food for my family food bowl. Stand my ground but keep up control. Auf dem Video werden wir es nicht sehen, aber da so am Dach entlang läuft der Kristallader durch. Also 2-3 Stück. Also ist ein Kristallkeller. My ground but keep up control. Know the boundaries but tear down all the walls. Won't give up or give in to apathy. Gonna plant a tree, then plant another 3000. So, jetzt sind wir bei einem meiner aktuellen Projekte angekommen. Die einen wissen es vielleicht schon, das ist der Schweinestall. Eben, schau, da habe ich eben so eine Steinmauer, oder? Das kommt alles da raus und von rundherum. Und die Erde, die ich drüber grabe, ist da hinten, um den Steinmauer zu schützen. Und dann eben das Holz, das dann vergammelt und noch dichter wird. Oder? All die Baumstämme tue ich da, Baumstamm da drauf und so drüber zum Ding. Ja, das ist so
bisschen ein Rundgang. Für uns war es länger und viel mehr Schritt. Gewesen, oder? Anstrengender als für euch wahrscheinlich. Ja, aber der Unterschied zwischen jetzt im Echt und auf den Videos, weil du schaust ab und zu auch die Videos, oder? Ja. Und hast auch abonniert? Nein, ich habe kein YouTube. Ah, kein YouTube? Okay, gut. Es gibt viel von euch. Rausschneiden. Ja, ja, easy. Aber ja, zwischen den Videos und in echt, grosser Unterschied. Oder was ist der grosse Also Unterschied? die Dimensionen sind schon besser wahrnehmbar, wenn man vor Ort ist. Das ist Ja, oder? ja. Und würdest du jetzt sagen, ist kleiner oder grösser, als was du gemeint hast? Eher grösser. Eher grösser. He? Ja, gesehen. Also, wir müssen hier raufkommen schauen. Oder? Lohnt sich's? Auf jeden Fall. Jeder Schritt hier rauf lohnt sich. Another 3,000 now, so time to start feeding my soul, feeding the soul, believing anything is possible. As I get older, some things become clearer. The end of my life is always getting nearer. Focusing on the things that bring meaning. Patrick hat uns 2 Vogelhäuschen gemacht. Das eine ist für da, dann nehmen wir die einfach und die schön mit dem Holzrinde, die nehmen wir auf den Markt. Weil der Patrick produziert die auf Bestellung und ganz viele verschiedene Formen und Designs. Könnt ihr schauen, Silohof oder bei uns am Stand, Zwisp, werden wir auch immer zu haben. Und bei uns dann irgendwann einmal auch im Hoflädli und online. Weil Vogelhäusli sind ganz wichtig in Permakultur. Braucht viel Vögel. Euer Land, euer Garten braucht Vögel. Die sind Nützling. Ja. Food, community, love and healing. I'm getting tired of all this moving around. Wanna bring it back home to a simple piece of ground. Been talking about it till my mouth is dumb. But all I wanna do is make a deeper connection with some earth people fair. Well, I've been looking for the earth people fair. Well, show me where to find the earth people fair. Yeah, yeah, yeah. Ich würde sagen, bis so weit kommen wir mit. Schön sind ihr da gewesen. Danke fürs Zeigen. Hey, sehr gern. Claudia, willst du auch noch drauf? Nathalie will nicht drauf, das ist auch gut so. Aber, ja. Bis schön- zum nächsten Mal. Hey, Ja. sehr gern. Bis Schön. bald. Ja, und Macht's gut. Ciao. Hier. Bis später. Ciao zusammen. Tschüss zusammen. Es ist schon immer mega schön, Besuch zu haben, gell? Super, Ja. Hammer. Ja. Ja. Und wir sind jetzt auch froh, dürfen wir das Video so machen, weil eben diese Woche war emotional eine strenge Woche gewesen. Aber Können wir wieder durchschneiden. jetzt können wir wieder durchschnaufen. Ja. Und es ist so schön, wenn wir eben jetzt zum Beispiel der Patrick und Nathalie und Anne und mein Vater neue Sachen haben können zeigen. Das hat uns wieder Dankbarkeit und Freude gegeben Ja. und wieder Energie. Und ja, und der Streit hat uns auch etwas gebracht. Und echt, aber wir danken dir fürs Zuschauen, wir danken dir für Mitkommen aufs Rundgang und wir danken überhaupt, dass du fürs Schauen. Hey, und wenn du wieder Patrick bist und du hast noch keinen YouTube-Kanal, dann bitte mach einen YouTube-Abonnent, damit du uns kannst abonnieren zumindest. Kannst du es ja die ersten 4 nehmen. Genau. Ja, und ja, kommentieren, liken, abonnieren und verteilen, weil es gibt noch Genau. andere Leute, die uns noch nicht kennen. Danke, ciao zusammen. Tschüss. Oh. Was? Nächste Woche gibt es auch wieder eine besondere Woche. Das ist der Anfang von dem heutigen Video. Oh, wir haben uns jetzt gerade ein bisschen was vorgenommen in diesem Video. Ja. 7-Day Challenge. Also das Ziel ist in 7 Tagen pure Vida parat zu haben. Ja. Ja, wir machen pure Wieder fertig, du und ich, Claudia. Mit Countdown, mit Zeituhr und wir machen alles. Ihr werdet jetzt sehen, morgen gehen wir posten, Anfangswoche kommt der Helikopter, dann legen wir Boden, wir legen ein Badzimmer mit den WCs installieren. Wir scheissen auf Profis und machen alles sauber.
So ist es. Ja. Ciao Also, zusammen. schaut euch an. Tschüss.